Taschenlampe, die Taschenlampen. Oh, leck mich. Habe die Ehre, meine sehr verehrten Damen und Herren, und herzlich willkommen zu einer knackfrischen Ausgabe Bayrisch für Anfänger. Heute haben wir wieder mal eine sehr klassische Ausgabe Bayrisch für Anfänger. Einfach mal wieder mit Begriffen für Gegenstände vom Deutschen ins Bayerische und zurück. Frale, fangen wir an. Also, weil ihr es mit Sicherheit schon in der Videobeschreibung, im Videotitel gelesen habt, weil ihr auf das Video geklickt habt, geht's um im weitesten Sinne Elektrogeräte, weil da han a paar, die haben echt schöne bayerische Namen, finde ich. Da haben wir einmal den kleensten, den wir heut dabei haben, und zwar die Taschenlampe, die Taschenlampen. Was auch ganz schön zum Aussprechen ist, ist das Bügeleisen, das Biegeleisen. Bissel mehr in die handwerkliche Richtung. Der Akkuschrauber, der Akkuschraber. Und vom Akkuschrauber das da vorne, das Bohrfutter, das ist das Bohrfötter. Und der Bit ist der Bit. Um nochmal zurück in den hauswirtschaftlichen Bereich zu kommen, der Staubsauger ist der Staubsaucher. Wobei eigentlich ganz interessant ist, dass im Bayerischen eigentlich zu Staub Stab gesagt wird, das aber trotzdem kein Stabsaucher ist, sondern ein Staubsaucher. So, jetzt werd's mich wahrscheinlich alle für wahnsinnig halten, aber ich find das Wort auf Bayerisch einfach ganz cool. Der Plattenspieler, der Plattenspüler. Das hat nichts damit zu tun, dass die Platten darauf gespült werden, aber das heißt halt Plattenspüler. Und zu guter Letzt haben wir noch einen Artikel, ein Objekt aus dem handwerklichen Bereich wieder, die Handkreissäg, die Handkreissäge. Jo, das war's einmal wieder für dieses Mal mit Elektrogeräten und einer knackfrischen Ausgabe Bayerisch für Anfänger. Ich hoffe, ihr habt wieder was gelernt. Eine kleine Frage noch in meinem Interesse, weil ich weiß, dass ich ziemlich viel Zuschauer aus Österreich und aus dem tieferen Süddeutschland habe. Durchhalten, ihr schafft es, schneetechnisch ja volle Katastrophe da drunten. Ich krieg viel Snaps, schickt mir das, mich interessiert das schon auch immer, wenn ihr mal, ich hab schon Snaps gekriegt von Leuten, wo bei der Feuerwehr sind, das Dach anrammen und wenn er das Selfie macht, steht so tief neben dem Schnee, also wirklich durchhalten, ihr packt das, es sind auch wirklich viel Helfer im Einsatz, danke dafür. Und ja, durchhalten. Servus. Und somit war's das dann heut eigentlich schon wieder von mir. Ich bedanke mich für die Aufmerksamkeit. Wir sehen uns wieder demnächst, wenn bei... Jetzt schaff ich mein eigenes Outro schon nimmer. Wir sehen uns bei der nächsten Folge Bayerisch für Anfänger oder irgendeinem anderen Kaas auf diesem Kanal. Schaut auf Snapchat, Instagram und Facebook vorbei. Servus, habet die Ehre, schöne Grüße und seid freundlich.